Natalia und der Hafen. Okay, draußen bleiben. Oh, Baby. Eine gefährliche Person befindet sich im Justizbezirk und in der Nähe der Waterfront auf freiem Fuß. Wenn Sie eine verdächtige Person sehen, benachrichtigen Sie umgehend die Wache. Pass auf, ich komm doch. Da hinten rundum, oder? Ich weiß, dass er hier ist. Come on, du, du. Du, die Holzbredel. Eine Heilung gefällig? Nicke, brauch ich nicht. So, dann sind wir wieder bei den drei Schädeln. Und dann kommt die Lichtwand. Ja, jetzt hoff ich doch, die haben die nicht wieder umgestellt. So, geh, Mann. Wow. Der Mörder von Justiziar Arnold Tinch wird noch immer in dieser Gegend vermutet. Wenn Sie ihn sehen, benachrichtigen Sie umgehend einen Offizier der Wache. Auge um Auge. Wir müssen ihn töten. Klaut ist eine Legende. Der Meistermetzger ist wieder am Werk. Keine Chance. Nach dem, was er Bundry angetan hat, wird er um seinen Tod betteln müssen. Es heißt, Assassine spüren keinen Schmerz. Sie sind in der Lage, ihn zu unterdrücken. Ich bin jetzt seit 8 Jahren hier und weiß, wie man einen Mann zum Schreien bringt. Ja, Mann. Muss grad Rapmusik auflegen. Und schrei her. So, jeder Obermacker. Unten gleich. Vier, blutiges Revier. Hast du schon mal die Wale singen hören? Ich meine nachts, im Schlaf. Warum musst du so viel reden, hä? Er hört die Wale singen. Ach so, Scheiße. Grad vergessen. Ja, dann hör mal auf. So, so, mein Meister. Sei mal lästig. Na los, Bluterschorn. Wo? Wo ist er? Pass auf, die Fleischausrüstung. Die bringt ein bissel Kohle, ey. Pass auf, Talia. Also, warte mal, ich bin doch einfach geplanscht. Hey, da drüber. Geht genauso. Okay, Babe. Bin zurück. Dein Onkel ist tot. Hier ist das Testament, wie vereinbart. Mein Onkel ist tot? Bin ich jetzt eine Mörderin? Fühlt sich wirklich seltsam an. Aber Ihnen wurden Informationen versprochen. Nun, Delilah hatte meinen Onkel in ihren Bann gezogen. Er war besessen von ihr. Sie hatte im Tower gearbeitet, bevor Sokolov sie unter seine Fittiche nahm. Sie war Malerin, Künstlerin. Ganz gewiss unter unserem Stand. Mein Onkel war ganz in sie vernarrt. Aber er wirkte immer älter und ließ uns nachts Kerzen anzünden. Er hatte Angst vor der Dunkelheit. Eines Nachts waren wir alle bei Waverly Boyles für eine Seance. Wir wollten Spaß haben. Wir wussten nicht, was wir taten. Ich hatte immer geglaubt, bei Seancen erscheinen nur die Toten. Aber auf einmal stand Delilah vor uns. Mein Onkel ist fast gestorben vor Schreck. Sie war irgendwie da und nicht da. Es sah aus, als wäre sie weit weg, im alten Brigmore-Anwesen. Sie malte an einer Staffelei, malte einen Namen. Ihren Namen, Daud. Mehr weiß ich nicht. Ich hoffe, Sie finden, wonach Sie suchen. Verschwinde durch die Kanalisation. Ja gut, wir verschwinden. Ja, und Sie noch? Bock auf ein Date? Ich muss wieder gehen. Ach so, kein Date. Ja gut, geh ja los. Mann, ein Date in der Kanalisation. Doch ganz gemütlich. So viel zum feinen Justiziar. Er wollte es so. Leute wie er dürfen niemandem trauen. Seine eigene Nichte hat ihn verraten. Sind Sie bereit? Bereit als bereit. Gehen wir zurück. Und das war halt die Enteignung. Runen, vier von sieben gefunden. Ja gut. Jessamine Kaldwin allein war es, die die Stadt zusammengehalten hat. Durch ihren Tod hat sich die Stadt unaufhaltsam aufgelöst. Wachen, Aufseher, Adlige, Weiner. Vielleicht war das die Welt, die mir der Outsider die ganze Zeit zeigen wollte. Jahrelang hielt ich eine zwielichtige Gruppe ehemalige Söldner, Straßenkinder und Flüchtlinge mit Disziplin und schwarzer Magie zusammen. Die Stadt verschlang alle Unschuld und Schwäche. Vielleicht war heute das Ende dieser kleinen Welt. Ich erinnerte mich an das Zittern von Jessamine Kaldwins Händen, als sie ihr Leben aushauchte. Welches Schicksal mich auch erwartete, ich hatte es verdient. Meine Leute nicht. Eine neue Verbesserung. Bei der Rüstung. Thomas. Senkt den erlittenen Schaden. So, einen Gefallen gibt's keinen mehr. Das füllen wir auf, gell? Und den Rest prügelt in die Verbesserungen. Eine Extraladung für die Blitzmine. Aha. Statt zweimal funktioniert sie dreimal, tät ich sagen. Die Bolzenkapazität. Komm aus, weg das. Alter, 82. So, wie schaut's denn aus? Meister Daud, wir werden von Aufsehern angegriffen. Das Hauptquartier ist verloren. Die Männer haben Angst. Einige wurden gefangen und ihr Anführer durchsucht in diesem Moment ihre Gemächer. Wenn wir uns sammeln und ihren Anführer ausschalten, glaube ich, können wir sie vertreiben. Wie haben uns diese Dreckskerle überhaupt gefunden? Der Aufseher Hume. Aha. Der möcht beseitigt werden. Treffen mit Daud. Wo spricht denn do erinnert? Befreie vier deiner gefangenen Assassinen. Pass auf, Runen hab ich zwo. Kosten fünf, oh Gott. Ja, da gönne mer halt noch die Bullet Time. Könnte noch ganz hilfreich sei. Hume hat die Initiative ergriffen. Du meinst, er hat die Chance gesehen, Ruhm zu erlangen und voreilig gehandelt? Vorsicht! Deine leichtsinnigen Worte werden noch unser Ende sein. Du machst dir zu viele Sorgen. Net der Feind, schon, oder? Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? In der Er dreht sich. Dreht sich nimmer. Oh, da raus, ha? Da gibt eine Rune. Über mir genauso. Ja, bevor zu spät. Waren wohl nur Ratten. Die sind überall. Gefangener Assassine. Er ist erledigt. Kann wohl nicht mehr kämpfen. Hallo, Freunde. Komm wieder her. Oh. Gleich mal nach hinten losgegangen. Okay. Ja, jeder Trottel, hä? Stirb, du Spinner! Ich hörte es. Ich erwarte Ihr Signal. So, das war der erste. Und da erinnert, haben wir doch an Daud bekämpft, oder? Mit dem Corvo. Ricardus behauptet, die Litanei der Weißen Klippe in einer Nacht auswendig gelernt zu haben. Ist so etwas möglich? Nein, nein, nein. Eine Mine gefällig? Schon, oder? Der seine Netze spinnt, ins große Nichts mit dir. Schreinen betet. Ich brauche Männer. Ein einziger Fehler und Sie sind Sei einfach verschwunden. Weiß, dass du hier bist. Oh, das war die Hume. Da unten schon der Bröselt. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist, Abschaum. Keine Sorge. schon auf.